Bonjour, heute sprechen wir darüber, ob es besser ist, Französisch mit einem Muttersprachler oder mit einem Nicht-Muttersprachler zu lernen. Denn spontanément in den meisten Fällen wirst du mir sagen, dass ein Muttersprachler mehr Vorteile über einen Nicht-Muttersprachler hat. Aber heute, als Muttersprachler, möchte ich für Nicht-Muttersprachler sprechen. Außerdem gibt es immer eine graue Zone. Also ich zum Beispiel als Zweisprachiger bin ich ein bisschen da. Es gibt Leute, die zweisprachig aufgewachsen sind und da kann man nicht ganz klar sagen, ob sie Muttersprachler im Deutschen oder im Französischen oder in beiden sind vielleicht. Vorteile der Muttersprachler sind natürlich die Aussprache. Also wenn es dir darum geht, die perfekte Aussprache zu haben, nämlich die eines Muttersprachlers, dann ist ein Muttersprachler auf alle Fälle richtig. Aber auch die Kultur. Also ein Muttersprachler kann dir besser die Art und Weise beibringen, wie Leute seines Landes oder seiner Region oder wo er auch immer herkommt, wie sie miteinander umgehen, interagieren, ticken. Also besser jedenfalls als jemand, der nicht Muttersprachler ist, weil er einfach mehr Kontakt mit dieser Kultur hat. Und schließlich ist es mit einem Muttersprachler immer mehr authentik, also authentischer. Für viele macht es auch mehr Spaß. Nachteil eines Muttersprachlers ist, dass er meistens nicht deine Muttersprache kann. Also gerade in dem Fall von Frankreich ist es eins der Länder, wo wir die Fremdsprachen am wenigsten können. Das heißt, er wird dir auch seine Muttersprache gleich so beibringen, wie er das gelernt hat, wenn man meistens so lernt, wie man lehrt meistens, wie man gelernt hat. Das heißt, es ist aber nicht angemessen für Nicht-Muttersprachler. Außerdem kann es sehr gut sein, und das ist sehr oft der Fall, dass er dir seine Muttersprache so beibringt, wie er denkt, dass er sie sprechen müsste und nicht, wie sie eigentlich im Land gesprochen wird oder vielleicht, wie er sie sogar selbst spricht. Das heißt, es gibt eine Hyperkorrektion, die ein Nicht-Muttersprachler tendenziell weniger hätte. Und ein anderer Nachteil eines Muttersprachlers ist, dass er tendenziell rarer ist als jemand, der die Sprache einfach gelernt hat, wenn du nicht im Lande bist. Also da ist es leichter, jemanden zu finden, der die Sprache gelernt hat, als ein Muttersprachler. Der Nicht-Muttersprachler, und ich nehme den Fall an von jemandem, der deine Muttersprache kann, ich nehme an Deutsch, hat die Vorteile der Nachteile des Muttersprachlers. Das heißt zum Beispiel, dass er die Sprache denken musste, strukturiert, um sie sprechen zu können. Und das ist ein Vorteil, um sie auch später beizubringen. Er oder sie ganz oft nimmt die Sprache, wie sie ist und nicht, wie er oder sie möchte, dass sie ist. Aber nicht immer, da gibt es auch Ausnahmen. Nachteile des Nicht-Muttersprachlers ist, dass selbst wenn es jemand ist, der sehr gut ausgebildet ist, kann es sein und es wird oft der Fall sein, dass er oder sie Fehler macht. Ich hatte den Fall von einer Gymnasiallehrerin, die in einem Gymnasium ist, der einen sehr guten Ruf hat, um Französisch zu lernen. Und trotzdem hat sie ihren Schülern die Aussprache Weekend für Weekend beigebracht, womit du eigentlich verstanden wirst, aber es ist trotzdem falsch. Und es macht einen Unterschied, damit behältst du deinen Akzent. Ein zweiter Nachteil der Nicht-Muttersprachler ist, dass sie dir weniger das Pourquoi erklären können, also das Warum hinter den Sachen, wie sie sind. Zum Beispiel bei der Kultur werden sie dir weniger erklären können, warum man in Französisch den Knackslaut vermeidet. Und drittens, selbst wenn es nicht um Fehler geht, gibt es vieles, was Nicht-Muttersprachler nicht wissen. Sie haben nicht das gleiche Gefühl für die Sprache, was Muttersprachler auch haben. Also am besten hast du einen Muttersprachler, der auch deine Muttersprache kann. Wenn dir dieses Video gefallen hat, sag das gerne mit einem kleinen Daumen und dann schreib auch ruhig in den Kommentaren, ob du lieber Muttersprachler oder Nicht-Muttersprachler hast, um Französisch zu lernen und warum. Und dann sprechen wir darüber. Bis dahin, au revoir.